Für Millionen Deutsche ist Nachtruhe ein Fremdwort, weil sie selbst oder ihr Partner schnarchen. Nachtwächter hat für die Betroffenen nun eine einfache, sofort wirksame Lösung: die Schlafbandage. Diese setzt da an, wo die meisten Schnarchprobleme herrühren, an der Schlafposition. Die Bandage hält den Schlafenden zuverlässig in der Seitenlage, in der die meisten Menschen nicht mehr schnarchen. Hochatmungsaktive Materialien aus dem Leistungssport garantieren ein optimales Schlafklima und besten Tragekomfort. Im Inneren befindet sich ein Protektor aus hochwertigem Kaltschaum. Ergonomisch geformt und flexibel zugleich sichert er die Seitenlage. Die Bandage wird einfach um die Brust angelegt. Höchster Tragekomfort ist garantiert. Schon von der ersten Anwendung an sorgt sie für verbesserte Atmung und einen ruhigen, geräuschlosen Schlaf. Die Nachtwächter-Schlafbandage hindert den Schlafenden sanft, aber wirksam daran, sich in die Rückenlage zu drehen. Mit der Zeit gewöhnt sich der Körper an die vorteilhaftere Schlafposition. Sie und Ihr Partner fühlen sich ausgeruhter, erholter und entspannter. Holen Sie sich Ihre Nachtruhe zurück. Die Schlafbandage von Nachtwächter schenkt Ihnen und Ihrem Partner geruhsame Nächte.